Herr, du gabst unseren Vätern deinen guten Geist, damit sie klug werden. Worte aus dem großen Bußgebet des Propheten Nehemia. Herr, du gabst unseren Vätern deinen guten Geist, damit sie klug werden. Ein Satz voller Lob. Aufgeführt wird alles, was Gott seinem Volk getan hat. Wie er sie aus der Knechtschaft in Ägypten befreit hat, aus der Sklaverei. Wie er sie durch die Wüste geführt hat. Wie er ihnen Manna gegeben hat, wenn sie Hunger hatten. Wasser, wenn sie Durst hatten. Wie er sie ermutigt hat, wenn sie Angst hatten. Er war bei ihnen bei Tag und bei Nacht. Herr, du gabst unseren Vätern deinen guten Geist, damit sie klug werden. Und dann kommt das große Aber. Aber sie wurden ungehorsam. Aber sie wandten sich gegen dich, Gott. Aber sie vergaßen die Geschichte, die du mit ihnen hast. Wie geht es uns heute? Wir denken zurück an Erfahrungen, die wir selber gemacht haben, an Erfahrungen, die wir gehört haben. Wir erinnern uns. Gott hat uns geleitet, hat uns geführt immer wieder. Und wir erinnern uns an die Fehler, die wir Menschen gemacht haben. Wir als eigene Person, wir als Volk, als Menschheit, in der Gegenwart und in der Vergangenheit. Gott gab seinen guten Geist, damit wir klug werden. Also sehen wir kritisch auf das, was geworden ist. Welche Fehler haben wir gemacht? Welche Fehler wollen wir vermeiden für jetzt und für die Zukunft? Diese Zeit der Krise gibt uns die Gelegenheit, auch auf uns selber kritisch zu sehen. Was hat sich eingeschliffen, was vielleicht nicht gut ist? Was an Umgang miteinander, an Umgang mit der Schöpfung haben wir in den letzten Jahren, Jahrzehnten, Jahrhunderten gemacht und stellen jetzt fest, es war nicht gut. Die Worte des Propheten, die Worte Gottes laden uns ein, zu besinnen, nachzudenken über uns, über unsere Geschichte und über unsere Zukunft. Gott gab uns seinen Geist, damit wir klug werden. Also lasst uns beten um Gottes Geist. Lasst uns nachdenken über unsere Zukunft. Lasst uns Gemeinschaft erleben miteinander, damit wir klug werden und klug bleiben. Amen. Gott gab uns Atem, damit wir leben. Er gab uns Augen, dass wir uns sehen. Gott hat uns diese Erde gegeben, dass wir auf ihr die Zeit bestehen. Gott hat uns diese Erde gegeben, dass wir auf ihr die Zeit bestehen. Gott gab uns Ohren, damit wir hören. Er gab uns Worte, dass wir verstehen. Gott will nicht diese Erde zerstören. Er schuf sie gut, er schuf sie schön. Gott will nicht diese Erde zerstören. Er schuf sie gut, er schuf sie schön. Gott gab uns Hände, damit wir handeln. Er gab uns Füße, dass wir feststehen. Gott will mit uns die Erde verwandeln. Wir können neu ins Leben gehen. Gott will mit uns die Erde verwandeln. Wir können neu ins Leben gehen. Wir beten gemeinsam. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld,
wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Er schenke dir Frieden. Amen.